Wenn wir an den Untergang Roms denken, haben wir bestimmte Bilder im Kopf. Brüllende Barbaren vor den Toren, zusammenbrechende Legionen, Kaiser, die in ihren Marmorsälen vergiftet werden. Aber ein Reich zerbricht nicht nur von außen. Der eigentliche Verfall beginnt fast immer im Inneren. Und einer der stillsten, aber zerstörerischsten Auslöser ist das Geld. Auch Rom war dafür ein Beispiel. Nicht nur Kriege, Intrigen oder unfähige Herrscher trieben das Reich in die Knie. Rom verlor seine Macht, weil sein Geldsystem zerfiel. Und diese Lektion ist heute aktueller denn je. Jahrhundertelang war der Silberdenar das Rückgrat der römischen Wirtschaft. Als er um 210 vor Christus eingeführt wurde, bestand er fast vollständig aus Silber. Soldaten wurden damit bezahlt. Händler vertrauten ihm. Menschen sparten ihr Vermögen darin. Der Denar war nicht einfach Geld, er war geprägtes Vertrauen. Solange Rom stark war, war es seine Währung auch. Doch ein Weltreich zu regieren ist teuer. Armeen, Straßen, Aquädukte, Kriege. Irgendwann reichten die Einnahmen nicht mehr aus. Also griffen die Kaiser zum einfachsten Mittel. Sie verdünnten den Silbergehalt des Denars. Unter Augustus bestand er noch zu etwa 95% aus Silber. Unter Caracalla waren es rund 50. Zur Zeit Gallienus, Mitte des 3. Jahrhunderts, war fast nichts mehr übrig. Nur noch eine dünne Silberhaut auf einer Bronzemünze. Und die Menschen merkten das. Man konnte es sehen. Man konnte es fühlen. Dann geschah, was immer geschieht. Die Inflation explodierte. Gestern kostete ein Maß Weizen noch einen Denar, heute plötzlich Dutzende. Soldaten forderten mehr Sold. Händler weigerten sich, die schlechten Münzen anzunehmen. Teile der Wirtschaft fielen in den Tauschhandel zurück. Ein klassischer Teufelskreis. Je weniger Vertrauen die Menschen hatten, desto schlechter wurde das Geld. Und je schlechter das Geld wurde, desto weniger vertrauten die Menschen. In der Krise des 3. Jahrhunderts geriet alles außer Kontrolle. Invasionen, Bürgerkriege, Seuchen, ständig neue Kaiser. Aber unter all dem lag ein zerfallenes Geldsystem. Der Staat verlangte Steuern in Münzen, die kaum noch etwas wert waren. Bauern verließen ihre Felder. Der Handel brach ein. 301 versuchte Diokletian die Notbremse. Er setzte für über 1000 Waren und Dienstleistungen Höchstpreise fest, mit der Todesstrafe bei Verstößen. Aber wertloses Geld wird nicht wertvoll, nur weil man es befiehlt. Der Schwarzmarkt boomte. Der offizielle Handel kam zum Erliegen. Am Ende gab Rom den Denar auf. Konstantin führte 312 den Solidus ein, eine stabile Goldmünze, die im Osten noch Jahrhunderte bestand. Für den Westen kam diese Lösung zu spät. Das wirtschaftliche Fundament war bereits zerstört. Und was bedeutet das für uns? Ganz einfach. Wenn das Geld an Wert verliert, verliert ein Staat an Stabilität. Rom lernte das schmerzhaft. Doch viele moderne Staaten wiederholen dieselben Muster. Sie verwässern ihre Währungen, drucken immer mehr Geld, häufen Schulden an und hoffen, dass das Vertrauen bleibt. Aber zahlen müssen am Ende immer die Bürger. In der Weimarer Republik führte massives Gelddrucken 1923 zur Hyperinflation. Ein Brot, das früher eine Mark kostete, kostete plötzlich Milliarden. Lebensersparnisse lösten sich in Luft auf. Zimbabwe erlebte in den 2000ern einen ähnlichen, noch extremeren Zusammenbruch. Die Inflation erreichte 6 Trillionen %. Preise verdoppelten sich täglich. Am Ende gab das Land seine Währung komplett auf. Und selbst heute ist das Muster erkennbar. 1971 lösten die USA den Dollar vom Goldstandard. Seitdem ist er reines Geld und seine Kaufkraft schwindet. Ein Dollar von damals hat heute nur noch einen Bruchteil seines Wertes. Er sieht gleich aus. Aber er ist nicht mehr das, was er einmal war. Regierungen nennen das Wachstum oder Erfolg, steigende Löhne, steigende Aktienkurse.
Doch im Hintergrund wird Geld Jahr für Jahr entwertet. Warum ist die Lage heute so gefährlich? Weil sie global ist. Fast alle Länder nutzen Geld. Fast alle sind hoch verschuldet. Und überall können Zentralbanken in kurzer Zeit Billionen schaffen. Der nächste große Währungszusammenbruch wäre also kein lokales Ereignis. Er würde weltweit zu spüren sein. Was kannst du aus Rom lernen? Erstens, Inflation ist kein Zufall. Sie ist politische Entscheidung. Eine stille, versteckte Steuer. Zweitens, echter Wert steckt nicht in Papier oder digitalen Zahlen, sondern in Dingen, die bleiben. Land, Fähigkeiten, produktive Unternehmen, Ressourcen. Drittens, Stabilität ist nie selbstverständlich. Jede Gesellschaft denkt, sie sei sicher, bis das Vertrauen in ihr Geld verschwindet. Roms Untergang zeigt deutlich, wenn das Geld seinen Wert verliert, verliert die Gesellschaft ihren Halt. Der Handel bricht ein, Armeen zerfallen, Regierungen verlieren ihre Glaubwürdigkeit. Die Barbaren vor den Toren geben nur den letzten Stoß. Doch der wahre Zusammenbruch beginnt fast immer im Staatshaushalt. Die Geschichte wiederholt sich nicht exakt, aber wer sie nicht versteht, wird von ihr eingeholt.